Hallo, schön, dass du da bist. Ich bin Inga und ich liebe die abstrakte Acrylmalerei. Ich habe mich für dieses Bild von einem Projekt aus meinem Buch inspirieren lassen. Doch zunächst mische ich aus 3 Farben meine braunrote Hintergrundfarbe an. Meine Leinwand ist 40 x 40 cm groß und ich werde dir alle meine Materialien in der Videobeschreibung auflisten. Nachdem ich mit meiner Hintergrundbemalung zufrieden bin, trockne ich sie an und dann greife ich nochmal zu diesen wunderbaren Oilsticks und dort habe ich mich für die Farben Gold, Weiß und Purpur entschieden. Wenn du mit den Oilsticks arbeitest und so wie ich ein paar Linien auf die Leinwand bringst, denk einfach nicht nach, lass es einfach passieren. Ich werde heute mit flüssigen Farben arbeiten und teilweise sind das deckende Farben, teilweise auch transluzente Farben und dann werde ich Schicht für Schicht mein Bild aufbauen. Ich habe ja inzwischen sehr viele Farben in meinem Fundus und so verwende ich auch verschiedene Marken. Dabei sind also hochpigmentierte flüssige Farben, teilweise sind es Acryltinten und manchmal sind es auch Shellac-Farben. Und diese Unterschiede werden heute dafür sorgen, dass ich ein sehr lebendiges Bild kreieren kann. Die erste Farbe hatte ich als Linie aufgetragen und bei der zweiten und dritten Farbe habe ich einfach Farbtropfen auf die Leinwand gegeben. Und das macht dann natürlich auch einen interessanten Unterschied, welche Arten von Flächen entstehen. Die Farbe, mit der ich gerade arbeite, ist eine Sepia-Shellac-Tusche und ich fand sie wirklich sehr spannend in dem Zusammenspiel mit dem hellen Rosa und auch mit dem Titan-Buff. Diesen wunderbaren grünen Farbton, den liebe ich tatsächlich echt über alles. Und der bringt jetzt auf dieses Bild eine schöne frühlingshafte Frische. Und mit einer simplen Stricknadel raue ich die Flächen etwas auf. Kontraste dürfen auf meiner Leinwand natürlich auch nicht fehlen.
Und was gibt es Schöneres, als zu diesem leuchtenden Grün ein dunkles Magenta zu setzen? Mit der Zeit wirst du ein Gefühl für deine flüssigen Farben entwickeln und du weißt dann auch, wie weit sie sich ziehen lassen oder wie die einzelnen Farben miteinander reagieren. Vielleicht sollte ich noch dazu sagen, dass ich nach jeder Schicht sichergestellt habe, dass diese einigermaßen trocken ist. Es sei denn, ich habe Wert darauf gelegt, dass sich zwei Farben mischen. Ich werde jetzt mit dem dunklen Sepiaton etwas mehr Tiefe auf die Leinwand bringen und ich werde den Farbton an verschiedenen Stellen einsetzen. Bei dem Projekt im Buch, welches übrigens Goldene Linien heißt, zeige ich, wie man Flächen aufträgt, wie du Streifen erzeugst und wie du auch mit dem Duschabzieher Linien auf dein Bild machen kannst. Es ist wesentlich reduzierter gehalten, man kann sich dort Inspiration holen und dann kannst du auch nach und nach dein eigenes Bild gestalten. Den Farbton finde ich auch sehr spannend, und zwar ist das ein rotes, transparentes Eisenoxid.
Ist dir aufgefallen, dass die Linien mit den Oilsticks trotz dieser ganzen Farbschichten immer noch sichtbar sind? Mit der Stricknadel, mit der ich vorhin immer mal wieder Kratzer eingeritzt habe, trage ich jetzt eine Mischung aus dem Magenta und dem hellen Rosa auf und setze damit ein paar Akzente und Details. Dann zeige ich dir einmal das Bild aus der Nähe. Es ist teilweise schon getrocknet und viele der flüssigen Farben, die trocknen also tatsächlich nicht seidenmatt, sondern wirklich richtig glänzend auf. Das Bild hat von Anfang an eine ganz andere Ausstrahlung als die meisten meiner Rakelbilder. Aufgehängt an der Wand wirkt es dunkler, als es auf meinem Arbeitstisch ausgesehen hat. Doch je näher man herangeht, desto besser sieht man die einzelnen Details und aus wie vielen Farbschichten dieses Bild tatsächlich aufgebaut ist. Ich finde es tatsächlich richtig gut, dass meine Linien vom Anfang so gut zu sehen sind und deshalb finde ich es auch nicht schlimm, dass der purpurfarbene Oilstick an der Stelle etwas untergegangen ist. Wenn ich die Kamera jetzt kippe, siehst du, wie glänzend das Bild aufgetrocknet ist und dass meine sonst seidenmatten auftrocknenden Acrylfarben dagegen wirklich sehr matt sind. Hast du auch schon mal mit flüssigen Farben gemalt? Schreib mir das doch einfach mal in die Kommentare. Ich danke dir fürs Zusehen und ich danke dir auch fürs Zuhören. Und wenn du willst, kannst du im Anschluss noch ein weiteres Video schauen. Ansonsten sehen wir uns in 14 Tagen hier auf diesem Kanal. Mach's gut, bis dann.